Wenn überall Blumen und Pflanzen zu sehen sind, wird sogar die Großstadt zum Botanischen Garten. Wir haben den Urban Botanic Trend schon mal auf die Nägel gebracht. Auf deinen vorbereiteten Nagel trägst du zuerst eine dünne Schicht Grundiergel Ultrabond aus der Jolifin Laveni Serie auf. Das Grundiergel härtet in 60 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät Power aus. Modelliere danach deinen Aufbau mit dem Fiberglasgel klar und lass wieder aushärten. Anschließend entfernst du die Schwitzschicht mit Cleaner und feilst den Nagel in Form. Die groben Feilspuren glättest du am besten mit einer Bufferfeile. Bürste dann den Feilstaub gründlich ab. Jetzt überziehst du den gesamten Nagel mit dem Jolifin Laveni Shellac Nude Rose. Lass wieder aushärten und schneide das gewünschte Jolifin Tattoo Wrap Nummer 117 aus. Lege das Tattoo Wrap dann kurz in ein Wasserbad. Sobald sich das Motiv von der Trägerfolie löst, kannst du es auf dem Nagel platzieren. Lass dabei einen schmalen Streifen auf der rechten Nagelseite frei. Glätte das Motiv mit dem Pinsel und die Kanten mit dem Nagellack-Korrekturstift. Den freien Streifen auf der rechten Nagelseite mattierst du vorsichtig mit einer Bufferfeile. Jetzt klebst du der Länge nach einen Nailart Pinstripe Schwarz auf den Übergang. Die überstehenden Längen schneidest du einfach ab. Zum Schluss versiegelst du das Design mit dem Glossy Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht, welches wieder im Lichthärtungsgerät aushärtet. Gönne der Nagelhaut vielleicht noch etwas Pflege mit einem duftenden Nagelöl. Ich wünsche dir ganz viel Spaß beim Ausprobieren. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.